Liebe Essener Kinderbetreuerinnen und Betreuer, am heutigen bundesweiten Tag der Kinderbetreuung möchte ich Ihnen ganz persönlich und im Namen aller Bürgerinnen und Bürger unserer Stadt Danke sagen. Sie gehören für mich und für uns zu den Alltagshelden an 365 Tagen im Jahr und ganz besonders in diesen Monaten der Corona-Pandemie. Manche Eltern, die berufliche Schlüsselstellen während der Corona-Situation einnehmen, hätten ohne sie und ihren Einsatz in der Notbetreuung nicht weiter gewusst. Sie sind ein Segen für Eltern und für Kinder. Der heutige Tag der Kinderbetreuung soll dazu einen Beitrag leisten, der außerfamiliären Kinderbetreuung den Stellenwert zu verleihen, der ihr zusteht. Dafür organisiert die Deutsche Kinder- und Jugendstiftung den heutigen Tag und dafür setze auch ich mich gerne ein. Das Bundesministerium für Familie, Senioren, Frauen und Jugend zeigt eine starke Geste der Wertschätzung mit der bundesweiten Förderung des Tages der Kinderbetreuung. Gemeinsam mit verschiedenen Stiftungen und Medienpartnern. Liebe Erzieherinnen und Erzieher, liebe Tagesmütter, liebe Tagesväter, nehmen Sie unseren Lob und unsere Anerkennung bitte an. Sie haben es mehr als verdient, denn Sie sind Vorbilder, Welterklärer, Wegbegleiter, Spielgefährten, ja, und manchmal auch Tröster und wahrscheinlich auch vieles mehr. Und Sie bleiben unseren Kindern ein Leben lang in guter Erinnerung und helfen ihnen einen guten Start ins Leben zu finden. Doch nicht nur für Kinder ist das wichtig, ohne sie wäre auch die Vereinbarkeit von Familie und Beruf häufig gar nicht oder nur schwer umsetzbar. Liebe Eltern, Sie geben Ihr Kind, das Wichtigste und Wertvollste, was Sie haben, täglich in zuverlässige Hände und beweisen damit ein großes Vertrauen. Und deshalb sage ich heute an diesem besonderen Tag Danke für die wertvolle Arbeit allen Betreuerinnen und Betreuern. Die Stadt Essen braucht Sie und Ihr Engagement auch in Zukunft. Deshalb bitte machen Sie weiter so und bitte bleiben Sie gesund. Alles Gute, Ihr Thomas Kufen. Herzlichen Dank. Vielen Dank.